Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum MSI PS428M. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein MSI PS428M komische Geräusche macht, kann das auf einen defekten Ventilator hinweisen. Oft entstehen diese Geräusche durch Staubansammlungen oder abgenutzte Lager. Wenn das Problem nicht rechtzeitig behoben wird, kann es zu Überhitzung und anderen Schäden an deinem Gerät führen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Saugnapf, antistatische Handschuhe und eventuell etwas Isopropanol zur Reinigung. Beginnen wir mit dem Öffnen des Geräts. Stelle sicher, dass der Laptop vollständig ausgeschaltet und vom Stromnetz getrennt ist. Nutze den Saugnapf, um vorsichtig den Bildschirm abzuheben, ohne das Gehäuse zu beschädigen. Achte darauf, dass du keine Schrauben vergisst, die sich unter den Gummifüßen oder Aufklebern befinden könnten. Sobald das Gehäuse offen ist, suche den Ventilator, der sich in der Nähe des Kühlkörpers befindet. Überprüfe die Kabelverbindungen und löse die Schrauben, die den Ventilator halten. Achte darauf, welche Art von Schrauben verwendet werden, um sicherzustellen, dass du sie später richtig wieder anbringst. Trenne vorsichtig die Kabelverbindungen, bevor du den alten Ventilator herausnimmst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze den neuen Ventilator ein und verbinde die Kabel wieder. Achte darauf, dass alles fest sitzt und keine losen Teile zurückbleiben. Schraube den Ventilator wieder fest und schließe das Gehäuse des Laptops vorsichtig. Überprüfe vor dem Einschalten, ob alles korrekt zusammengebaut ist. Um zu verhindern, dass solche Geräusche in Zukunft wieder auftreten, solltest du deinen Laptop regelmäßig reinigen und darauf achten, dass er nicht überhitzt. Halte den Ventilator frei von Staub und Schmutz, um seine Lebensdauer zu verlängern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.